Musik Okay, hallo Leute, willkommen zu einem neuen Vahanga Game Gameplay, wie kann man das so sagen, warum es in Lava Ja, auf jeden Fall, es sind, wir sind 35 Spieler Ähm, ich sag mal so, äh, es sind nicht so viele Leute da, die man kennt Aber Lightning Soul hat das auch mit veranstaltet und ist heute dabei Der müsste hier irgendwo sein Und ja, sonst sind hier halt nur Spieler, die mitspielen wollen Und ich hab mir überlegt, ich nehm das Ganze einfach nochmal auf Und ja, wir sind ja gerade bei diesem Totenpunkt da und werden gleich nach unten geportet Das hab ich beim letzten Mal nicht mitbekommen Das ist jetzt übrigens schon die zweite Runde Und ja, Text-Jepic, Text-Jepic ist faithful Warum ist der Lava? Was für ein Cheater Kacke Ja, auf jeden Fall Boah Okay Ja, ähm Ich warte jetzt halt, bis es losgeht Und alles ist jetzt von der Lava, ey Voll scheiße So, so sieht mein Skin aus Und dann würde ich ja immer sagen, jetzt warten wir mal ein bisschen, bis es losgeht Bis wir runtergeportet werden Und dann geht's auch schon, ja, eigentlich los Wir können mal die Map angucken Wird gerade noch aufgebaut Jetzt werden wieder alle auf einen Fleck geportet Scheiße Ah Was macht ihr da? Gott, hier brennt was Alter, das geht schon richtig hier los Mein Gott Äh, ich hab Optifine drin Und Ähm Ich hab ja schon mal, äh Verhangern Game Aufgenommen Bin da allerdings Nach elf Minuten gestorben Und hab das Ganze mit Mai aufgenommen Da, wo sich auch viele beschwert haben Und da sag ich schon mal Wie viele Leute, die dir das geguckt haben Mein Gott, Leute Nehmt doch so nicht zu ernst Ich meine, ja gut Vielleicht war es ein bisschen nervig Vielleicht war ich auch ein bisschen nervig Aber Ähm Dann guckt es euch halt nicht an, ne So Ich hoffe, es geht gleich los Auf jeden Fall die Lava hier Die da ist Ich glaub, die ist nicht so toll Ah, da unten ist Lightning Song Da ist er Nö So Ja, ich pack mich hier durch Ey Was schubst du nämlich Kacke Das ist voll Stumm Und jetzt Ja, äh Würde ich einfach mal sagen Dann machen wir mal Slash Spawn Was da passiert Okay, wir sind wieder hier Ja, dann würde ich einfach mal sagen Wir sehen uns dann Wenn's Soweit ist Und wenn's losgeht Also würde ich einfach mal sagen Haut rein Bis gleich Scheiße, es geht los Und ich brenne gleich am Anfang Ah, ich bin jetzt noch in die Lava geflogen Das ist nicht gut Ich bin tot Prima Cool Ja Äh, ich stell das trotzdem hoch Das ist mir sowas von egal Wir gucken nochmal kurz zu Ey, das ist doch so ein Fail Wegen der Lava Wegen den blöden Cheatern Da hab ich jetzt verloren Kommst mich durch hier Ich werd da durch So Ja, komm Schubs mich Ich will mitmachen Ja Ja, ja, ja Komm Komm, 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 komm Ja Geile Scheiße Leute, es geht doch weiter Oh ne Geile Kacke Davon weiß ja doch niemand Scheiße Fuck Weglaufen Ja Ähm Also wenn das jetzt nicht mehr episch war Dann weiß ich auch nicht Oh je, da läuft mein hinterher Nein Boah Ja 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 Schnell weg hier Das eine dem hinterher Schnell weg hier Durchs Wasser Verfolgt er mich immer noch Ja Nein, geh weg Geh weg Er verfolgt mich Leute Hilfe Jetzt renn Rennschlampe Boah Kacke Was willst du denn Such dir Hobbys Oh nein Oh nein Jetzt renn Lauf Simi Lauf Auf ins Gebäude Da kriegt er mich nicht mehr Irgendwo verstecken Wo es schattig ist Oh, es buggt Minecraft bugt rum Minecraft bugt rum Kacke Okay Boah, was geht jetzt ab Scheiß Optifine Einfach so ein Scheiß Ich hab doch eigentlich alles So reguliert Wie man das Boah, spinn doch nicht rum Jetzt hier Okay Verstecken Oh je Das sind zwei Leute Okay Geil Ja Also wisst ihr was das mit Optifine immer ist Wenn das so rumspinnt Schon komisch Ich hab die ganzen Frapsaufnahmen gelöscht Eigentlich Hab eigentlich Hier Sind eigentlich ganz gut Die ich hier eingestellt hab Ich mach jetzt einfach mal auf Gut Ja Gut macht den Server zu Ist halt dann so Ja Leute Das war's mit WoHunger Game 2 Das war mal übelst fail Aber Ich hab was aufgenommen Und Ja Ich würde einfach mal sagen Das war's Macht's gut Tschö Das war's mit Ich hab's mit Ich hab's mit Ich hab's mit